Let's go! Hi Freunde! Ich hoffe, euch geht's gut. Das wird ein ungeschnittenes Video und das ist für mich relativ komisch, weil ich mich natürlich gewöhnt bin, ein Video aufzunehmen, wenn ich weiss, dass ich das schneiden kann. Aber diesmal kann ich es nicht schneiden, ich habe das schon mega lange nicht gemacht, so ein ungeschnittenes Video. Und ich habe gedacht, das wird wieder mal Zeit. Und zwar auch für ein Live-Update, weil ich habe euch auf Instagram gefragt, ob ihr mir ein paar Fragen stellen könnt. Und ich habe jetzt ein paar rausgesucht und ich werde jetzt auch mal ganz spontan drauf losreden. Ich hoffe, das Video wird nicht zu lang. Ja, dann würde ich sagen, wir fangen einfach mal an. Also die erste Frage ist, was würdest du machen, wenn es kein YouTube mehr wird geben? Also wenn es kein YouTube mehr wird geben, würde ich wahrscheinlich als erstes mal TikTok machen. Und nein, also ich gehe jetzt mal davon aus, du meinst die Frage mit, wenn es kein Social Media wird geben. Ganz ehrlich, ich glaube, ich würde das machen, was wahrscheinlich die meisten von euch da draussen machen, also was man nach dem Gymnasium so macht. Wahrscheinlich irgendetwas studieren. Also ich werde auf das Thema dann auch mal ein bisschen näher drauf eingehen in diesem Video. Aber ja, ich mache YouTube seit Anfang Gymi eigentlich. Darum ist das schon immer ein Teil jetzt die ganze Zeit von meinem Leben gewesen. Aber wenn ich das nie gehabt hätte, würde ich jetzt wahrscheinlich irgendetwas studieren und wäre jetzt fertig mit meinem Zwischenjahr. Vielleicht hätte ich gar kein Zwischenjahr gemacht. Ich weiß es nicht, aber ich will wahrscheinlich irgendwie etwas schon gleich in die Richtung Fernseher oder so machen. Irgendetwas vor der Kamera oder so, einfach weil mir das Spass macht. Ja, auf jeden Fall irgendetwas Kreatives, nicht Handwerkliches, nicht irgendwie etwas, wie sagt man, nicht Intelligenz, irgendwie etwas, keine Ahnung, Logisches, Mathematisches, whatever, ihr wisst, was ich meine. Boah, jetzt kann ich das nicht schneiden, richtig dumm, Mann. Okay, also, hast du vor, mit dem Can zusammenzuziehen? Ey, das ist wirklich, die Frage ist mega oft gekommen. Ich glaube, ihr wisst, dass ich habe schon mal etwas gesagt, ob ich schon ready bin zum Ausziehen oder nicht. Ich kann es also gleich nochmal sagen. Also wie gesagt, ich wohne noch daheim. Ich habe jetzt, glaube ich, im Januar das gewesen. Ich habe mein Zimmer da frisch neu gestaltet und so. Und ich fühle mich mega wohl. Darum, ich glaube, ich wäre noch nicht ganz ready, um jetzt schon auszuziehen. Und ich will sogar noch nicht wählen, einfach weil ich mich noch mega wohl mit der Familie fühle. So, ich habe meine Haustiere und alles da. Und ja, auch zum Beispiel mit Autos oder so. Also wenn ich ausziehe, will ich kein Auto. Also es passt irgendwie gerade alles. Und der Can wohnt gerade in einer WG, ist eigentlich auch relativ happy und so. Aber ich glaube im Fall, wenn ich ausziehen würde, dann wahrscheinlich schon mit dem Can. Weil ich muss ganz ehrlich sagen, ich glaube eine WG wäre nicht etwas für mich, weil ich bin ein Mensch, wo ich weiß nicht, ob ihr das kennt, aber ich kann nicht bei jedem Menschen meine Energie tanken. Ich kann so mit gewissen Menschen, und das ist zum Beispiel meine Familie oder auch der Can, da kann ich meine Energie tanken, weil ich wirklich zu 100% mich kann sein. Und ich glaube, wenn ich in einer WG wäre, wäre das ein bisschen schwieriger. Ich weiß nicht. Also eben, es kommt natürlich immer davon mit wem, aber ich muss sagen, ich glaube, ich hätte sonst niemanden, wo ich es mir wirklich vorstellen könnte. Ja, darum, wenn ausziehen, dann wahrscheinlich mit dem Can, aber wir wären auf jeden Fall, oder ich, noch nicht ready. Ja. Wie haben das meine Eltern gefunden mit dem Selbstständigsein? Ich weiß gar nicht, ob ich mal auf Social Media über das geredet habe, aber ich will jetzt gar nicht mega fest für meine Eltern reden, aber einfach so, wie es ich empfunden habe. Sie haben es am Anfang relativ schwierig gefunden. Ist halt auch logisch, weil sie erstens in einer anderen Generation aufgewachsen sind und zweitens, weil ich halt die älteste Tochter bin, also ich muss alles immer ein bisschen vorschaufeln. So, sie haben zuerst das nur schon weird gefunden, dass man ein Zwischenjahr macht. Also ich kann ihnen zuerst mal erklären, jo, keine Ahnung, gefühlt jeder in meinem Jahrgang macht zuerst mal ein Zwischenjahr, bevor er studieren geht. Also das ist etwas ganz Normales. Und in ihrer Generation ist das halt nicht so gewesen, oder so haben sie es zumindest, ja, so ist es bei ihnen zumindest gewesen, dass man einfach direkt weitergemacht hat und ja, keine Zeit verliert hat, weil, also ich meine, die haben mit 24 geheiratet, so, das ist logisch, du darfst keine Zeit verlieren dann, aber nein, ich habe jetzt auch nicht vor mit 24 heiraten, also ich weiß es nicht, wir werden es sehen, aber ja, ich weiß nicht, was war die Frage? Ja, wie meine Eltern das gefunden haben. Nein, wow, schön, schon den Faden verloren. Sie haben es am Anfang, es war mega schwierig gewesen, um das aufzufassen für sie, beziehungsweise einfach mal schnell so ihnen das erklären, dass sie wirklich so in dem Sinne Verständnis dafür haben, dass ich überhaupt ein Zwischenjahr mache. Natürlich ist es dann noch ein bisschen schwieriger, ihnen zu erklären, übrigens, ich habe Social Media in einem Zwischenjahr, also ich kann nicht einfach Sushi arbeiten, sondern mal Social Media. Ja, ich muss auch sagen, es war am Anfang relativ schwierig gewesen, um mit ihnen das sozusagen zu klären, aber ich verstehe natürlich auch ihre Seite voll komplett. Mittlerweile ist es aber komplett anders, also sie finden es mega gut, was ich mache.
glaube, I don't know. Aber also, ja, ich weiß jetzt auch noch nicht, ob jetzt, also ich weiß es eigentlich, dass es jetzt länger wird gehen als einfach das Jahr. Also ich habe es immer nur ihnen eigentlich erklärt von, ja, es wird einfach ein Jahr und dann gehe ich studieren. Jetzt ist das Jahr rum, ich mache immer noch weiter jetzt, ich werde noch nicht gleich studieren gehen. Und sie finden es, glaube ich, easy. Also sie finden es eigentlich sogar positiv, sie finden es gut. Und genau, ja. Ich hoffe, das hat die Frage irgendwie beantwortet. Ich glaube, ich habe mega um den heißen Brei geredet. Brei. Wie kommst du mit ADHS klar? Gibt es Momente, wo es dir im Weg steht? Wie gehst du damit um? Ich weiß gar nicht, habe ich das mal gefragt? Ich sage das jeder Frage. Ich weiß gar nicht, ob ich mal über das geredet habe. Perfekt, dann mache ich das Video. Ich habe nicht ADHS, sondern ADS. Also, ich habe früher als Kind Ritalin genommen und dort habe ich das, glaube fast noch ein bisschen, also dort habe ich das vor allem noch viel stärker gemerkt. Und ich muss sagen, seit ich nicht mehr in der Schule bin, habe ich gar nicht mehr so mega krasse Probleme. Also ich habe nie richtig krasse Einschränkungen in meinem Leben. Es ist einfach, dass mir das halt ab und zu auffällt, dass es einem schwierig fällt, also dass es einem schwer fällt, sich zum Beispiel in der Schule konzentrieren können. Manchmal hatte ich also Phasen gehabt, dass ich während der Prüfung so, sobald mal ein Fenster offen ist und ein Vogel zwitschert hat, dann habe ich mich nicht mehr konzentrieren, sondern habe immer auf den scheiß Vogel hören. Darum, ich muss sagen, ich habe mehr Probleme, wenn ich irgendwie mich konzentrieren in Situationen, wo ich vielleicht mich auch nicht so mega wohl fühle, blöd gesagt, oder wenn ich jetzt nicht, also wenn ich wie gezwungen werde, zu mich konzentrieren, versteht man, was ich meine? Das ist eben zum Beispiel wie in einer Prüfung oder so. Und irgendwie, seit ich in der Schule bin, habe ich das nicht mehr so, muss ich sagen. Also, ja, ich finde es halt schwierig zu sagen, Einschränkungen, für mich ist es halt normal. Also ich bin in dem Sinne wieder aufgewachsen, für mich gibt es nichts anderes. Aber darum, ich habe eigentlich nicht krasse Einschränkungen. Das Einzige, was ich noch merke, ist, wenn ich zum Beispiel mit jemandem in einer Konversation bin, ich schweife mega schnell ab. Also ich bin dann, jemand erzählt etwas, dann schnappe ich dann etwas Kleines auf und in meinem Kopf geht einfach der Gedanke, spinnt sich dann alleine weiter und plötzlich nach so 2 Minuten bin ich wieder da und ich so, oh, ich habe dieser Person jetzt einfach gar nicht zugelassen und dann muss ich so tun, also weißt, probieren wieder in den Zusammenhang weiter reinzukommen. Ja, das ist eigentlich schwierig, aber ja voll. Darum, ich glaube, ich habe sonst keine irgendwelche Sachen, also es steht mir nicht irgendwie sonst im Weg oder so. Könntest du dir das Leben mit YouTube finanzieren, wenn du nicht bei deinen Eltern wirst wohnen? Ich muss sagen, mittlerweile, ich glaube ja. Es ist natürlich immer noch schwierig zu sagen, weil es gibt schon ein paar Sachen, die jetzt meine Eltern zahlen. Weil wenn du selber wohnst, natürlich kommt es darauf an, wo du wohnst, wie teuer das alles ist. Ich gebe jetzt die 500 ab. Aber natürlich, wenn du ausziehst, ist das nochmal etwas anderes. Plus, ja, weiß auch nicht, es gibt halt so viele Sachen wie Netflix, alles andere, irgendwelche Abos, die du mit der Familie halt teilst, die dann vielleicht auch nicht mehr möglich sind, ich weiß es nicht. Ja, keine Ahnung, ich habe keine Ahnung, aber ich glaube schon. Das Einzige, was halt ist, wenn du selbstständig bist, dass du ein unterschiedliches Einkommen hast, also dass es einen Monat gibt, wo es mega gut läuft und einen Monat, wo es nicht so gut läuft. Und du musst dir das halt mega gut einteilen, beziehungsweise wenn du einen Monat hast, wo es noch gut läuft, heisst, musst du dir wie sagen, so, jo, jetzt tust du das Geld alles auf die Seite, jetzt hast du nicht, also weißt, dann hast du mal schnell das Gefühl, oh, ein geiler Lohn, ja, gib ich mal aus, sondern musst du es mega gut einteilen. Und dann kommst du eigentlich gut über die Runden. Und darum habe ich das Gefühl, ich würde es auch eigentlich, ich würde können ausziehen. Aber ja, sagen und machen ist natürlich immer noch was anderes. Genau. Planst du eigentlich noch ein Studium? Ach, Freunde, eben wie gesagt, ich habe jetzt immer gesagt, dass ich jetzt einfach mal 1 Jahr selbstständig sein und nachher dann studieren gehen. Jetzt ist das Jahr rum und ich bin ehrlich gesagt immer noch am gleichen Punkt wie am Anfang. Ich habe mich schon informiert, was es für Studien gibt. Ich habe auch über das ganze Jahr immer mal geschaut. Ich habe überlegt, ob ich ein Fernstudium machen soll und Social Media in Deutschland studieren. Also es wäre ein Studium in Deutschland, aber ich mache ein Fernstudium, heisst ich will in der Schweiz sein. Habe ich dann aber gleich nicht nice gefunden, weil ich mir gedacht habe, ja, also erstens, ich weiss nicht, lohnt sich das für mich, Social Media studieren, weil ja, ich mache das jetzt praktisch, ich lerne das alles, indem ich das also wie praktisch da, ja, wie soll ich das sagen, ich lerne es, indem ich es mache und nicht indem ich es studiere. Und also in dem Sinne, ob es sich für mich lohnt. Und auf der anderen Seite, ich weiss nicht, ob ich Lust habe, ein Fernstudium machen. Weil, ich glaube, wenn ich ein Studium machen will, dann schon irgendwie eins irgendwo in der Schweiz, am besten natürlich in Zürich oder Winterthur oder irgendwo in der Nähe. Ja, zumal auch die ganzen Vorteile von einem Studium haben, so mit Leuten zusammen eine Klasse haben und irgendwie, weiß auch nicht.
Studentenpartys, nein, ich weiß es nicht. Ja, und was habe ich noch überlegt? Journalismus habe ich mir noch überlegt, irgendwie, oder Kommunikation, irgendwie so etwas. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, Freunde, ich genieße es gerade so selbstständig sein, ihr wisst nicht. Mein Bruder hat jetzt gerade seine Matur und ich bin so froh, wenn ich den Stress nicht, ihr wisst nicht, ich bin so froh, oh mein Gott. Und wenn ich mir überlege, wenn du halt studierst, dann hast du das halbe Jahr gefühlt, den Stress. Und ich weiss nicht, ob ich mir das geben will. Und ich merke zum Beispiel auch, ich hatte das immer während der Schule gehabt, so, yo, Alter, ich will jetzt eigentlich Vollzeit Social Media machen und die Schule hindert mich. Und wenn ich mir jetzt zum Beispiel überlege, jetzt ein Studium zu machen, das ist gar nicht etwas, wo ich das Gefühl habe, dass das mich mega im Leben weiterbringt, das ist mega doof, sondern eher etwas, was mich hindert. Ich weiß gar nicht, ob man das versteht. Ich habe jetzt auch nicht das Gefühl, dass ich mit 80 will Social Media machen will. Vielleicht werde ich irgendwann gleich mal studieren, aber momentan ist der Drang einfach noch nicht dazu. Und ich möchte nicht studieren, weil andere mir das sagen und weil man das so muss machen und weil das in der Gesellschaft so angesehen ist, sondern dann, wenn ich Lust habe. Ich glaube, dann bringt das Studium auch erst wirklich etwas, dann, wenn man das will studieren, wenn man sich dafür interessiert und wenn es sich richtig anfühlt. Aber das ist meine Meinung. Und darum, ja, ich weiß noch nicht, ob ich ein Studium plane oder nicht. Aber ich glaube, ich finde es schon noch geil, so ein Studiumleben. Ja. Hat sich deine Beziehung mit dem Can verändert, seit ihr es öffentlich gemacht habt? Okay. Grundsätzlich muss ich sagen, nicht. Also, und wenn, dann positiv, also muss ich sagen. Ja, klar, es gibt immer wieder mal Leute, die sich so ein bisschen einmischen. Es hat auch schon Leute gehört, die sagen irgendwie so, wir passen gar nicht zusammen, oder keine Ahnung was. Aber mit dem musst du halt immer rechnen, dass es irgendwelche Leute gibt, die irgendetwas zu deiner Beziehung sagen. Aber ich muss sagen, wir können eigentlich relativ gut damit umgehen, ignorieren es einfach oder keine Ahnung was. Also wirklich zu 98% sind das mega herzige Nachrichten, die sagen, jo, ich feiere euch zusammen so und eure Vlogs und alles zusammen. Und darum, also ich kann da wirklich gar nicht irgendwie aussetzen oder so. Es sind wirklich so die 1-2 Leute, aber das ist ja normal. Und was sich auch noch für mich verändert hat, ist, dass ich viel offener kann zu euch sein kann. Also es ist jetzt zum Beispiel nur schon möglich, jeden Tag ein Video zu machen und auch mal vloggen und der Can ist dabei. Sonst müsste ich das halt immer verstecken oder das wäre halt absolut obvious, weil sonst würde ich wahrscheinlich nicht so oft beim Can hängen. Ja, ich kann viel mehr mich selber sehen, weil er halt logischerweise ein grosser Teil von meinem Leben ist. Und dass ich das euch nicht so zeigen hat mich halt mega eingeschränkt und darum, das ist schon sehr nice und das hat es in dem Sinne schon verändert. Ja. Streitest du oft mit dem Can? Wie schafft ihr es nach 3 Jahren, so eine gute Beziehung zu haben? Ach, Freunde, ihr wisst, wir sind immer noch auf Social Media. Ich zeige vielleicht 10% von meinem Leben, wenn nicht weniger. Heisst, ihr seht so viel, was passiert, also ihr seht so viel nicht, was passiert. Der Can und ich streiten logischerweise auch. Wir haben eine ganz normale Beziehung, wie jede andere auch. Ich glaube, es ist ja ganz normal, dass wir in einer Beziehung mal streiten. Jetzt müssen wir schnell fragen schauen. Darum, ja, wir streiten schon ein paar Mal, klar, aber ist jetzt auch nicht so, also ja, das ist meistens nach einem Tag dann wieder vorbei, also es ist nicht so, dass wir über Tage lang am Streiten sind, aber wie wir es schaffen, so eine gute Beziehung nach 3 Jahren zu haben, eben wie gesagt, also ich würde sagen, wir haben eine sehr gute, gesunde Beziehung, aber gleich, eben, ich meine, ich nehme nicht mein Handy führen und sage, übrigens, Can und ich, er ist gerade zu, also der Wichser alle, wir haben gerade fett gestritten, logisch nicht, du zeigst nur die positiven Sachen bei Social Media, was natürlich auch toxisch kann sein, aber darum möchte ich euch jetzt gleich an dieser Stelle sagen, eben, es ist ganz normal in der Beziehung mal zu streiten, mal Differenzen zu haben, wichtig ist nur, dass man dann über die redet und die kann klären und ja, genau. Und ich muss halt auch sagen, eben, der Can und ich, wir sind jetzt schon länger zusammen und ich glaube, gerade über die Jahre, du wachst zusammen, du entwickelst dich zusammen. Also ich meine, überlege mal, ich bin 17, er 18, als wir uns kennengelernt haben, so, wir sind wie zusammen so ein bisschen nicht aufgewachsen, aber wir haben das wie zusammen entwickelt und somit lernst du dich auch kennen und mittlerweile harmonieren wir so gut, weil wir halt wie sollte man das? Vielleicht wisst ihr, was ich meine, aber wir spielen wie zusammen. Was? Nein, ihr wisst, was ich meine. Jetzt kann ich das nicht schneiden. Egal, ja, auf jeden Fall einfach. Ja, wir wissen ganz genau, wie der andere tickt und irgendwann nach 3 Jahren kennst du den Partner so gut auswendig, dass du ja, dich einfach kennst. Ich finde gerade keinen richtigen Punkt. Ich hoffe, ihr wisst, was ich meine. Darum, nein, grundsätzlich, was ich will sagen, es gibt natürlich auch Momente, wo wir streiten, wo unsere Beziehung nicht komplett rosig ist. Logischerweise sagen wir das nicht auf Social Media, aber ja. Wir kommen jetzt schon zu der letzten Frage. Wie lange ist das Video überhaupt schon? Perfekt, fast 15 Minuten, darum ich mache es jetzt noch kurz. Zwar, ich glaube, ich fühle es noch, wenn es ein bisschen längere Videos mal sind, darum ich schaue mal.
Wirst du, wow, wärst du zu dem Zeitpunkt bereit, ein Baby mit dem Can aufzuziehen? Holy shit. Ah, Bros, ihr wisst, ich bin... Bros, what the fuck. Ich bin... Wann war das? Im 2021, das war ja letztes Jahr, holy shit. Bin ich sozusagen schwanger gewesen. Also ich habe gemeint für eine Stunde lang, ich bin schwanger. Darum, ich bin schon mal in der Situation gewesen, wo ich gedacht habe, oh mein Gott, also weißt du, wo ich mir Gedanken machen, will ich jetzt das Kind oder will ich das nicht, will ich das abtreiben, will ich das behalten, was mache ich jetzt, Hilfe. Vor dieser Aktion, also bevor das passiert ist mein Mindset immer gewesen, ich will das Kind nie abtreiben, ich will das einfach nehmen, egal, so spielt das Leben. Und der Can war immer gewesen, oh mein Gott, ich kann das nicht, ich glaube, ich will das safe abtreiben, oh mein Gott. Und seit dem Vorfall ist unsere Meinung einfach unterschiedlich. Also seine erste Reaktion war, hey, wir würden das ja schaffen, weißt, ich habe Zeit und so. Und eigentlich mega herzig. Und meine erste Reaktion war, oh mein Gott, alle, safe abtreiben, Alter. Ich kann das nicht, ich bin viel zu jung, ich habe keine Ahnung, ich kann nicht mal mich selber handeln, wie will ich noch ein zusätzliches Leben handeln, Alter. Ja, ist noch funny. Und ja, eben, ich komme jetzt eigentlich langsam ins Alter, wo es okay ist, ein Kind schon zu haben. Auch wenn es wahrscheinlich immer noch relativ jung wäre, aber gleich. Oh, ich muss einfach sagen, ich bin eigentlich froh, dass ich nicht schwanger bin. Wenn ich nicht schwanger bin, ich glaube, meine perfekte Vorstellung wäre wirklich heiraten, Flitterwoche haben und irgendwann mal Kinder planen und dann alt werden. Das ist meine perfekte Vorstellung vom Leben. Wie es wird wirklich rauskommen, I don't know. Es kann ja wirklich sein, dass ich vorher schwanger werde. Ich glaube, ich würde es mir wünschen, erst nach der Hochzeit einfach das Kind zu haben. Ich will nicht schwanger heiraten oder mit meinem Kind heiraten. Ja, ich weiß nicht, das ist, glaube ich, das ist so meine Wunschvorstellung, wie es wird rauskommen. We don't know. Genau. Ja, das war meine letzte Frage, Freunde. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt dem Video ein Like. Ich würde mich sehr freuen. Vergesst nicht, mich zu abonnieren, weil ich lade jeden Tag ein Video auf. Alter, wir haben jetzt schon 2 Wochen geschafft. Das ist so crazy. Mich nimmt mega wunder, wie jetzt das Ende des Monats jetzt noch wird sein, ob ich es durchziehen können. Bis jetzt ist es eigentlich relativ gut gelaufen. Bin ich sehr stolz auf mich. Ja, darum, wir werden es sehen. Schreibt in die Kommentare, wenn ihr das Video gefunden habt. Schreibt irgendetwas in die Kommentare, schreibt den Hashtag Bratwurst in die Kommentare. Einfach für den Support, oder? Nein, ich glaube, ihr geht einfach mega lang unnötig nach. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Was ist für ein Abend? Dienstagabend. Und Kuss auf die Nuss. Peace mit Reis und ciao!